Moin Leute, ich bin's wieder, eure Mischlor. Hey! Wer kennt das nicht? Man ist auf einer Party eingeladen oder auf irgendeiner anderen Veranstaltung und kennt einfach mal keine Sau. Und man hat natürlich keinen Plan, was man sagen soll. Ich habe hier ein paar Tipps für euch, wie ihr garantiert das Eis brechen könnt. Und damit meine ich nicht, das Wetter ist heute auch wieder schön, ne? Ihr wart bzw. seid in der Schule oder meinetwegen auch auf der Arbeit, der Clown vom Dienst. Dann liefer doch einfach die perfekte Show ab, indem du Witze erzählst, irgendwelche peinlichen Sachen über dich oder du denkst dir einfach selber was aus, was die Leute einfach vom Hocker reißt. Wenn du aber der ruhige Typ bist, dann ist das lang noch kein Weltuntergang, denn jetzt hast du die Chance, dein Selbstbewusstsein zu stärken, indem du einfach irgendwas von dir erzählst. Es muss ja nicht unbedingt was Peinliches sein, sondern mach doch einfach deine Schwäche zum Thema. Und du wirst merken, dass du damit nicht allein bist, denn schüchtern sind mehr Leute, als du denkst. Also trau dich ganz einfach. Was natürlich auch ganz lustig sein kann, ist, wenn man sich einfach über unnütze Sachen unterhält, wie zum Beispiel, welche Farbe hat die Unterhose der Queen? Okay, das geht vielleicht ein bisschen zu weit, aber ich glaube, ihr wisst, was ich damit meine. Wenn ihr merkt, dass ihr mit Promi-begeisterten Leuten abhängt, dann redet doch einfach mit denen über deren Geschichten. Hauptsache, es ist irgendwie unterhaltsam. Hast schon gehört, die Queen hat eine neue Unterhose in Blau. Was ich auch noch sehr cool finde, ist, wenn man einfach wild irgendwelche komischen Selfies mit anderen Leuten macht. Und zwar so dumme Selfies, also es sollen jetzt keine schönen sein, wie zum Beispiel so. Das soll natürlich richtig doof aussehen, also die dümmsten Grimassen, die ihr schneiden könnt. Und dann könnt ihr ja meinetwegen auswählen, wer die beste Grimasse geschnitten hat. Aber ich würde euch empfehlen, die Fotos nicht hochzuladen auf irgendwelchen sozialen Netzwerken wie Facebook oder was weiß ich. Denn das könnte ziemlich peinlich für euch enden. Ja gut, man kann das natürlich auch positiv sehen. Wenn es für euch peinlich ist, dann könnt ihr die Geschichte auf der nächsten Party erzählen. So, Kinders, natürlich solltet ihr immer gut aufpassen, mit welchen Leuten ihr zu tun habt, denn es gibt auch die Leute, die keinen Spaß verstehen. Und so könnte das Ganze nämlich ganz schnell nach hinten losgehen. Also seid vorsichtig und ansonsten viel Spaß mit meinen Tipps. Ich würde sagen, wir sehen uns am Samstag wieder. Wenn euch das Video gefallen hat, dann gebt doch einen Daumen nach oben. Und wenn ihr mich noch nicht abonniert habt, dann könnt ihr das auch gerne tun. Hier oben kommt ihr zum letzten Platten-Samstag. Und darunter geht es einmal zum 5 Lifehacks Video. Und ja, viel Spaß dabei und tschüss!